Hallöchen, Freunde! Herzlich willkommen zurück bei Let's Play Cuphead! Yeah! So, mal gucken, wo unser erstes Opfer läuft. Läuft unser erstes Opfer? Hallo! Ich will euch... Ah! Schlapp ich jetzt am Hals? 2, 3, 5. Geht ja gleich los hier. Yep. So viel also dazu. Na, wo seid ihr alle? Ich will euch töten. Ich finde, wir laufen Richtung Süden. Da will dann schon wieder einer auf die Fresse hauen, aber nö. Ich finde, nö, habe ich keinen Bock jetzt drauf. Ich finde das viel cooler. Nee, der ist viel zu krass für uns. Wenn wir jetzt mal unseren Gleiter nehmen und uns hier mal ganz schnell verpissen. Und da auf dem Berg an dem Oger vorbeiklettern. Guck mal. Hallo. Fetter Klops, der. Huch. Cool. Eine Höhle. Ah, Fledermäuse. Bam, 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 bam. Ah. Bam. Bam, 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 bam. Yeah. Eisen. Eisen. Eisenpuppeisen. Darauf können wir nicht scheißen. Auf Eisen. He, he. So, Freunde. Freunde der Nacht. Und Freunde von Saints Row und auch sonst alle Freunde. Wir klettern mal hier schön auf den Berg rauf und dann... Ah, fallen wir hier nicht runter. Ich wollte hier nicht runterfallen, ich will da hoch. Na, jetzt hier. Hep. Hep, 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 hep. Haben wir die Hep? Hep. Yeah. Geile Aussicht, ich muss ja schon sagen. Schon nice. Hier. So. Ja. Dann fliegen wir mal los. Wuhu. Yeah. Hui. Auf in Richtung Süden. Süden. Im Süden, im Süden. Da. Ja, es ist... Ah! Absturz! Bam. Hingefallen, ne? Yeah! Eisflower. Tiefkühlfrost. Kost, meine ich. Kein Frost, ja. Frost ist im Tiefkühlfach auch, aber... Ich meinte Tiefkühlkost. Und diese Tiefkühlkost und Radflowers, die eingefrorene Version davon, die können wir nachher schön an irgendeinem kleinen Feuerchen wieder auftauen. Und da können wir uns da Tränke draus machen. Oh, ein Pinguin. Hallo. Na, du. Bam. Hoch. Bam, bam, bam. Kleine Pinguine. Diesen kleinen, lustigen Knetpinguin. Pingu. Von früher. Alter. Der war mal cool. Der ist cool. Wirklich. Also ich finde den top. So, jetzt hier Hardflowers. 16 Stück können wir uns machen. Palem. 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 Schnarch. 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 Schnarch, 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 schnarch. So, jetzt können wir uns hier mal hinlegen. Kurz schlafen, damit sich unsere Gesundheit aufhielt und in der Zeit können wir auch schon Tränke machen. Tränke! 17 Stück davon bitte. Her damit. Palim.
schlimm. Schnarch, schnarch, schnarch. Wie schön unser Feuerchen lodert. Es brennt, brennt. Juhu, dann kommen wir weiter. So. Weiter in Richtung Süden. Süden, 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 Süden. Süden. Ich weiß noch nicht so richtig, was wir im Süden wollen, aber wir finden bestimmt ein paar Viecher, die wir verkloppen können und ja. Und leveln können. Ah! Piss dich, du Scheißvieh. Hau ab. Nein. Abgestürzt. Ja. Der kann uns mal schön in Ruhe lassen, der Typ. Wirklich. Gar keinen Bock auf den Menschen. Ja, Tiefkühlfrost. Kost. Wieso sag ich denn immer Tiefkühlfrost? Ich meine Tiefkühlkost, Alter, Junge. Tiefgekühlte Kost. Tiefgekühlte Hardflowers. Ja, da ist noch eine. Wenn man vom Döner spricht. Oh, Döner. Döner hätte ich jetzt gerne. Bin gerade total ausgehungert von der Arbeit gekommen hier und... Oh, Döner. Das wäre nice jetzt hier. Schöner Döner. Denn Döner macht schöner. Macht schöner, schöner, schöner Döner. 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 Hier ist der Mount Everest. Kommen wir darauf? Mount Everest. Wir legen uns aufs Maul. Zeig ich ja. Ich will da gern hoch. Lade dich auf, Stamina. Schneller, schneller, schneller. Los, los, los. Und hepp. Sogar ein Lager auf dem Mount Everest hier. Und hepp. Und hepp. Aufladen, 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 aufladen und hepp. Yeah. Geil. Süden, wir kommen. Vielleicht hätte ich die Stamina noch ein bisschen aufladen sollen, ne? Wären wir weitergekommen. Aber steckst du nicht drin, ne? So. Und... Yep. Sind wir hier schön gelandet und dann geht's auch gleich weiter von hier. Wuhu! Yeah! Über die Baumwipfel drüber hinweg. Aber auch nur ganz knapp. Zwischenstopp auf dem Baum. Yeah! Geil. So, Freunde, weiter geht's. Oh, 4 Bettchen. Wie schön. Busch. Komm her, du Busch. George Bush, dem haben wir aufs Maul. Bam, bam, bam. Hehe. Der alte Georgie. Was der wohl so macht. Alter. Man weiß es nicht, ne? Der ist ja auch so voll im Erdboden versunken, der Mensch. Da wo er hingehört. So wirklich. Alpaka! Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Die alten Viecher, die... Einen Goblin! Dem haben wir auch kein Haus gemacht. Alter, wir.
Saufen aber auch erstmal ihren Trank. Der kann können wir schon lange. Fick dich jetzt, du scheiß verkackter Goblin. So. Aufs Maul gehauen. Immer diese Goblins. Tiefkühlkost. Yeah, ich hab's geschafft. Tiefkühlkost. Schlafen. Schlafen, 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 schlafen.